वंदे गुरुपदद्वन्द्वं भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्यप्रभुं वन्दे नित्यानन्दसहोदितं श्रीनन्दनन्दनं वन्दे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरं वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। ततो ये मुदीरये। वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुभ्यश्च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने सदानुरक्तो गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाख्य जगोद्वरुण्य ध्येयं सदा परिभवग्नमभीष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरिञ्चिनुतं शरण्यं भीतात्यहं वनुतपालभवाद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरुणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरिजित किमपि गबोधु स्वदर्शि पूर्णानुरागरससागर सारमूर्ते साराधिका मयि कदा कृपां करोषि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवसदि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबदातो संकीर्तनैकपितरो कमलायताक्षो भीष्माम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालो वन्दे जगत्प्रियकरो करुणावतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषिः त्ववामभागं नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्वदने
लक्ष्मीर्यस्य वक्षसि यस्यास्ति हृदये संविहितं त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। सर्वपार्थैर्हिनानो निजसुखो परानो कृष्ण विमुखानो हरेर्माया दंड्यानुगुणो निगूढ़जालै कलयति तथा स्थूलैर्लिङ्गैर्द्विविधावरणैः क्लेशो निकरैर्महाकर्मालानैर्नयति पतितानो सर्गनरकौ सर्गनिरयौ। स्वरूपार्थैर्हिनानो निजो सुखपरानो कृष्ण विमुखानो हरेर्माया दंड्यानो गुणो निगूढ़ जाल्वै कलयति तथा स्थूलैर्लिङ्गैर्द्विविधावरणैः क्लेशोन्निकरैर्महाकर्मालानैर्नयति पतितानो सर्गो निरयो। गौड़ीय गोष्ठीपति श्री शिला भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर। Gaudiya Goshtipati Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada, der sagt, dass die materielle Welt, das ist ein Ort, wo man getestet wird. Er wiederholte es, Srila Jagadguru Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Prabhupada sagt, dass die Welt, das ist ein Ort, wo man getestet wird für die Seelen, für die verstrickten Seelen in der Welt. Und Bhagavan schaut immer auf unsere Aktivitäten und beobachtet uns in der Welt, wie wir uns verhalten, was wir machen. Und wir kriegen alle das Resultat, jede Situation, was auf zukommt, das ist unsere Frucht vom Karma. Das ist auch Krishna Kripa. Also alles, was passiert, sagt er, das soll man als Barmherzigkeit, als Bhagavad Kripa sehen. Und dann ist das die richtige Sichtweise. So, dann gibt es ja mal die Frage von Schmerz oder Leid oder Freude, Schmerz oder Freude. So, wir sollen denken, jede Situation, was auf uns zukommt im Leben, das ist ein Ort von Test. Die materielle Welt ist ein Ort, wo man getestet wird für die Seele. So, und das ist wie in der Schule, wenn man die Prüfung besteht, dann kommt man weiter. So, man muss toleranter werden und all die Eigenschaften mehr und mehr entwickeln. So, das Einzigste, sagt er, was uns hilft, die Prüfungen zu bestehen, das ist was man braucht, das ist Harikatha. Also man braucht die Verbindung mit Guru und Vaishnava, dann kann man erst die Toleranz und die ganzen guten Qualitäten wirklich sich aneignen. Wenn man eine negative Situation positiv sieht, dann wird das Vaikuntha Darshan genannt. Aber wenn eine negative Situation auf uns zukommt und wir uns dann, das ist jetzt das ist schlecht und so weiter, aber dann sind wir schwach, wir sollen ihn verstehen und in jeder Situation das Beste sehen. So ein Harikatha, durch Harikatha kann man die Kraft sich aneignen.
das Chitbal, die spirituelle Kraft. Und durch die Hilfe von der spirituellen Kraft kommt man wirklich voran. Aus dem Lied von der Guru-Parampara hören wir Krishna heute Chaturmukh, heuer Krishna Sevamukh. Brahma, der sagt im Srimad Bhagavatam, Tatena Kampam, Shushamikshmano, Bunjano, Evatmakritam Vipakam, Chivete Badasa Bhaktireva. So der Vers. So da ist im letzten Wort wird Mukti verwendet. So das ist, weil Mahaprabhu das Sarvabhauma hat eben das nicht aussprechen können, Mukti, so hat er mit Bhakti ersetzt. So das ist und der Chaitanya Mahaprabhu hat seinen Sanctus für das gegeben. So alle Probleme, was wir gegenüberstehen in unserem Dienst zu Guru und Vaishnava und so weiter, dann soll man sich so fühlen, dass das, ja, so wie Srila Bhaktivinoda Thakur in seinem Kirtan ausdrückt, dass ganz egal, wie viele Schwierigkeiten man im Seva, wie viele Schwierigkeiten auf uns zukommen, man macht weiter, weil man so Freude hat, dass man wirklich überhaupt Seva machen darf. Das ist die richtige Einstellung von Seva, von Bhajan. So man versucht sein Bestes, obwohl vielleicht so viele Schwierigkeiten auf uns zukommen auf dem Weg von Hari Seva und Bhagavad Seva, Vaishnav Seva. So du musst nachdenken, Tatenu Kampam Shushamikshmano, Bunjana Evatma Vipam Vikabakam. Wir sollen nachdenken, warum wir in der Situation sind, warum wir in den Schwierigkeiten sind. Wir sollen nicht andere da beschuldigen oder eben sogar Bhagavan, den höchsten Herrn. Dass man ihm sagt, oh, warum machst du mir solche Schwierigkeiten? So über viele Dinge hat er schon in den vorletzten Klassen gesprochen. So, das bespricht er jetzt nicht mehr. Zeitfaktor und so weiter, über Karma. So die verstrickte Seele, die soll nicht die Schuld Bhagavan geben. Bhagavan ist nicht parteiisch, dass er sich die und die Person aussucht und denen er ist für jeden gleich. So er hat das in Dasamula Tattva das letzte Mal was vortragen vom Srila Bhaktivinoda Thakur. Follow. Bhaktivinoda Thakur writing. Is the total condition of a bonded soul. Is a complete description, actually. Jiva is actually Shakti. So you should remember, whenever I am going to speak about Jiva, I am using feminine gender. So, wenn Babaji Maharaj über die Jiva spricht, er verwendet immer feminine Gender, sondern die ist die weibliche Definition. Von der Natur her ist die Jiva ewiger Diener von Krishna. Und die Swarup, das Dharma ist, Krishna zu dienen. Und Bhagavans illusionierende Energie, die Maya Shakti, feeling attraction for Maya, those who are going to forget their die Maya, die illusionierende Energie, die macht
gibt denen eben eine Strafe, die was sich eben abwenden von dem Dienst zu Krishna. diverted from Krishna So die Seelen, die was abkommen sind vom Dienst von Krishna und mit ihrem eigenen Selbstinteresse zu tun haben. So, sie suchen immer nach ihrem eigenen, dass sie einfach für sich das Beste erwischen. So Maya Devi verstrickt die Seelen mit 3 Stricke in Form von Rajas, Tamas, Sattva und stülpt denen einen subtilen Körper, einen grobstofflichen Körper über und wirft sie somit in den Ozean von Miserie, materielle Energie, und lässt sie so materielle Freude und materielles Leid erfahren. Guru Krishna Prasadi Bhai Bhakti Lata Beach, und dann durch so langes Reisen in die ganzen Planetensysteme, wenn die Seele vom Glück begünstigt ist, dann trifft sie Guru und Vaishnava. Und dann das Problem nimmt ein Ende. Brahmanda Brahmede Kone Bhagavan Jiv Guru Krishna Prasadi Bhai Bhakti Plata Beach. Das ist ein ganz bekannter Vers vom Chaitanya Charitamrita, aber wir versuchen ihn nicht wirklich tiefer einzugehen auf den Vers. Krishna Chivera Swarup Hoy, Krishna Nitya Das, Tatasta Shakti Veda Ved Prakash, Krishna Buli Jiva Nadi Bahimuk, Atai Maritaredai, Deva Samsara Suk. Wir hören all die Verse, aber wir versuchen sie nicht wirklich zu realisieren. Okay, wir sprechen viel darüber. Jivera Swarup Hoy, Krishna Nitya Das. So die natürliche Funktion von der Seele ist, ein ewiger Diener von Krishna zu sein. Jiva ist eine marginale Energie von Krishna. So die ist gleich und verschieden mit Krishna. Es nennt sich das Achintya Beda Beda Tattva. So, schon oftmals haben wir die Argumente gehört oder die Interpretationen. Aber die meisten von uns haben Zweifel. Oh, wie ist es möglich? Obwohl wir eben schon so viel darüber gehört haben. So unzählige Seelen erscheinen von Baladev Prabhu, um Vrindavan Chandra Hari zu dienen, und darin Bihari Lal Krishna und seine ewigen Geweihten in Golokadam. Und andere, die erscheinen von Sankarshan, dem Herrn von Vaikuntha, Srimad Narayan, im spirituellen Universum. So ewig sind sie in dem Rasa absorbiert, in dem Dienst zu deren verehrenswürdige Deity. Wir fühlen immer den Seva-Rasa, den Geschmack des Dienens zum höchsten Herrn. So die sind die sind immer beschäftigt, Freude und Zufriedenheit zu Bhagavan zu geben. Und richten immer ihre Aufmerksamkeit auf ihn. So die haben die Stärke von der Chit Shakti.
haben die erreicht. The strength of Chit Shakti, Oder die Shakti ist mit diesen Seelen, so die sind immer stark. they have no connection with the Die haben keine Verbindung mit der materiellen Energie, material Maya. They have no mit der experience materiellen of that. Maya. Keine Erfahrung haben sie mit das. They never been there in Maya. Die waren ja niemals in der Welt von Maya. They do not know if there is any such Maya or not. They have no experience. Since they reside, Die haben gar keine Ahnung von der Maya, weil sie ewig in der spirituellen Welt residieren. So Maya ist von denen ganz, ganz weit weg. affect them at all. Und die tragen keinen Effekt. Always absorbed in the bliss of serving. Und die befreiten Seelen sind ständig absorbiert im Dienst zum Höchsten, They are always in zu der verehrenswürdigen absorbing bliss. Deity. They are always absorbed Und absorbiert in Glückseligkeit, bliss of serving in dem Seva, in dem Dienst zum höchsten They are Herrn. eternally liberated and are free from material happiness and distress. Sind komplett frei von materiellem Their life is Leid oder Freude. prema. Deren Herz ist komplett voll gefüllt mit Prema, Prema is their life. mit spiritueller Liebe, heiliger Liebe. Prema is their life. They know nothing. So der Prema, das ist deren Leben. Prema is their life. Prema So ist deren prema Leben. can give full satisfaction. Und der Prema gibt wirkliche Zufriedenheit. Topmost problem in the world. Das Lack of prema. No, you cannot feel any. solange im kein Prema, If you are going solange man to kein prema, Prema you are erfährt, going to show prema. Prema is all. dann sind Probleme da. Mit Prema können sich alle Probleme lösen. Bhagavan want to reciprocate prema, we'll have to show. So Bhagavan, der will Prema mit uns austauschen. Die Their Liebe. life is prema. Und die Devotees, die They are ewigen not Befreiten Devotees, die haben auch das Herz voller Prema und die teilen das mit dem höchsten Herrn, gegenseitig. They are nothing. They have no experience about it. Die haben keine Erfahrung von irgendeiner Miserie, Angst und so weiter. Material thing like death, misery, Da existiert fear, pain, disease. Tod, Schmerz, Krankheit, Alter, das existiert da nicht in Even in der heaven there is no disease. befreiten spirituellen Welt. Sogar im Himmel schon ist das nicht vorhanden. Da gibt es keine Müdigkeit. Das sind Yoga-Siddhis, was Halbgötter haben. So die Seelen, die was ausgestrahlt werden von Mahavishnus Blick. So der Vishnu nennt sich Karnadakakshai Vishnu, Mahavishnu, das ist der Blick von Vishnu, Mahavishnu. Er schaut auf die Maya und dann kommt das Ganze zum Leben, es wird befruchtet, die ganze materielle Welt entsteht, oder die Seelen begeben sich in die materielle Welt. Those who emanate as rays, Karunanava Sai Vishnu, and when going to put glance, then all in the form of rays or jivas, they are going to take place in the womb of mind. Since those jivas are situated next to Maya, so die Jivas, die was ganz nah zu Maya sich befinden, in der Nähe von der Maya befinden, because when Mahavishnu going to throw them into the womb of Maya, so Mahavishnu wirft sie in den Leib von der Maya. you know, Und drizzling feature,
wonderful Wenn sie so in der Nähe von der Maya sein, dann können sie ja ganz leicht angezogen werden. In Wirklichkeit haben die Seelen auch die Qualitäten, dieselben Qualitäten von den befreiten Seelen. Aber durch das, dass sie so nah bei der illusionierenden Energie sind, können sie in die Richtung auch sich angezogen fühlen. So deswegen schauen sie manchmal zur spirituellen Welt und manchmal zur materiellen Welt. So das nennt sich eine marginale Position. So die Seele ist ganz schwach, weil eben immer nur die spirituelle Kraft des Chitbal fehlt. From the mercy of the object of worship, Shabdavastu. Follow. This way they are in problem. I already discussed about this point other time. Now Bhaktivinoda Thakur speaking. Everybody is speaking about it. So Bhaktivinoda Thakur sagt, jeder spricht über das, jeder spricht über das. Krishna bole se jivanadir bahimu katteva maetaredai deva samsara dukh. Er hat das auch schon davor erklärt. Bhaktivinoda Thakur sagt, dass der ewige Diener von Krishna, die Jiva, hat ihre wirkliche Identität verloren und ist gefangen in die Fesseln von der Kerkermeisterin Maya. Those Vaishnavas always repeat this sentence very often. However, all Vaishnavas know that the Jiva has an eternal nature of which those are. Alle wissen, dass es Nitya Baddha Jivas gibt und Nitya Mukta, die verstrickten und ewig befreiten Seelen. Die Vaishnavas wiederholen den Punkt oft. However, all Vaishnavas, they know that the Jiva has an eternal nature of which these are two groups. Nitya Baddha eternally Es gibt zwei Gruppen, die Nitya Baddhas und Nitya Muktas, ewig befreiten und ewig verstrickten Seelen. Das wissen die meisten Vaishnavas. In this way, why they know this, the fact that there is only two groups. Though they are speaking, Krishna Buli, Seiji, Vanadi, Goilmukh, but still, they know themselves from heart that there is only two groups. One is Nitya Mukta and Nitya Baddha. Also I can discuss some point under the guidance of Bhaktivinoda Thakur. Nitya Mukta, Nitya Baddha, Baddha Mukta. Nitya Mukta Baddha, es gibt so viele Variationen. There are Baddha, Baddha Mukta. Baddha, die was Mukta wären. Es sind mehrere Kategorien, die man später besprechen kann. Jetzt ist das Thema, also the subject is put in this way because the ordinary human intellect is in the grip of pramad, illusion. so der normale denkende Mensch ist in die Fallen von dem Universum. So er kann nicht wirklich über spirituelle Dinge denken. Aber die Sadhus oder Munis und Rishis, die nehmen wirklich die Sachen auf, so wie sie seien, weil sie eben viel höheres Bewusstsein haben. Aber wenn die dann
das repräsentieren wollen vor die verstrickten Seelen, dann ist das fast ein Ding der Unmöglichkeit. So, wie sollen die befreiten Seelen erzählen, was in der spirituellen Welt vor sich geht? Sie können nur Richtung geben. Chit Samadhi, they can realize. So, die Rishis und Munis, die erfahren die Wahrheit in ihrem Chit Samadhi, in ihrer Meditation, tiefen Meditation. All our speeches, whatever we speak, all our speeches are mundane. Aber uns, wir in der materiellen Welt, sind vollkommen, total kontaminiert mit materiellen Gedanken und Konzepten. So, deswegen gibt es ja keinen Platz für Argumente und Debatten, weil man braucht gar nicht versuchen, Logik anzuwenden zu den Themen. So, deswegen alles, was dort gesagt wird, ist einfach anzunehmen, ohne Wenn und Aber. I am aware of the fact that you all cannot immediately comprehend the depth of this line of spiritual thought. However, as your devotional practice and spiritual attachment increases, so, wenn unsere spirituelle Praxis und spirituelle Anziehung mehr und mehr wird, nachher reinigt sich die Verbindung mit der materiellen Welt nicht davor. And I already told, before creation there was no karma to be So, vor der Welterschaffung war kein Karma. By Brahma. From Vedanta already I discussed everything. Von Vedanta hat er da ein paar Punkte besprochen. From Vedanta I will go on to discuss all these points. Now actually we have to discuss some point that at all bhakti is possible there in Jiva or not. So, ist Bhakti möglich in der Seele oder nicht? Jivera Swarubhai Krishna Nityadas. Nityadas means Jiva is supposed to serve. Serve means bhakti. Bhakti means action. Now, but practically, if we search the heart of bonded soul, we cannot find any bhakti. So, Bhakti bedeutet zu dienen. The possibility of bhakti is there. Propensity. So, wenn man sich die Seelen jetzt in der Welt anschaut, dann sieht man das nicht, dass sie die Einstellung haben oder die Sichtweise haben des Dienens. Aber die Möglichkeit ist da. So wie zum Beispiel die Möglichkeit von Butter in der Milch ist. So in der Milch ist kein Butter vorhanden, aber wenn du die Butter oder die Milch rührst und schlagst, kriegst du dann schlussendlich aus dem Prozess Joghurt und Butter. So, das Gleiche ist das im Bhakti, ja. Es ist eine Möglichkeit in der Seele, aber es muss herausgebracht werden. Definition in front of Sanatana Gosai, Sanatana Siksha. Mahaprabhu speaking that Mamaiva Amsa Jiva Loke Jiva Bhuto Sanatanaha Krishna. From Krishna Jiva they are coming. So they are supposed to serve Krishna. So die Jivas, die Seelen kommen von Krishna, so sie sind eigentlich nur dazu da, ihm zu dienen. Swarup Shakti ist eine innere Energie von Bhagavan. Es ist ewig präsent in Krishna.
So Rup Shakti ist in ihm. But except Sarup Shakti, we know there is Jiva Shakti, Chatustha Shakti, Adi, everything we. Und genauso, wir wissen, dass der Dasta Shakti, Jiva Shakti und so weiter auch in ihm ist. Aber Jiva Shakti ist nicht direkt in Krishna. So wie kann man das jetzt verstehen? Wie er da vorhin gesagt hat, Bhagavan sagt, dass er überall in der Kreation ist. Er ist anwesend. Also ich bin in der ganzen, ich bin innen in der Kreation. Aber ich bin auch außerhalb. So, er ist in der materiellen Welt und er ist außerhalb der materiellen Welt. Es ist seine exklusive Identität von Bhagavan. How it is possible when Bhagavan speaking both in a contradictory point? Contradictory point. One time Bhagavan speaking, I am everywhere in this world, everywhere, omnipresent. And the whole world is inside me. Many times Bhagavan speaking in Srimad Bhagavati Mahaprabhu also speaking. Bhagavan speaking in front of Uddhava, I am always staying behind a devotee, always moving with him. Or sometimes speaking, Madhbhaktu yatro gayanti tatto tishtami naradaha. Oh Narad. So Krishna sagt, oh Narad, wenn meine reinen Devotees Harikatha und Kirtan singen, nachher sei dir sicher, dass ich dort präsent bin. Aber wir können den Krishna nicht sehen. Wenn Prabhupada Srila Bhaktisiddhanta Harikatha spricht, ist Krishna präsent. Zu 100%. When my pure devotee going to sing Harikatha Kirtan, be sure I am always there. Mat Bhakta Yatra Gayanti Radhistamina. So anderes Mal sagt Bhagavan vom Uddhav. Ich laufe immer hinter die reinen Devotees nach. Anuvrajami aham. Bhajedyan Gurenobi. Und fragt mal, warum laufst du den Devotees nach? Und sagt Krishna, weil eben die ganzen Staubpartikel von ihren Füßen sich aufwirbeln. Und indem ich mal die Staubpartikel auf den Kopf lege, kann ich mich selber reinigen. Anubrajami aham. Viretyan Girirenubi. Durch die Staubpartikel will er sich selber reinigen. Das sagt Krishna selber. Sanatan hat auch Hautkrankheit und Mahaprabhu umarmt ihn. Sanatan wollte es nicht, aber Mahaprabhu hat ihn umarmt, und weil er hat eben als so offene Wunden im Körper gehabt, aber Mahaprabhu umarmt ihn. So wie eine Leber, so eine Art Hautkrankheit. Und dann sagt aber der höchste Herr zu ihm, dass er ihn umarmt, weil er weiß. Er sagt gar, ich berühre dich, weil ich mich selber reinigen will. So. Tomar Pavitra. So, ich umarme dich, um mich selber zu reinigen. Weil so ein reines Dharma ist nicht in mir. Das Seva Dharma. So. In der demütigen Art und Weise spricht Chaitanya Mahaprabhu so.
this kind of pure qualities that is there inside you is not So there. die Qualitäten, was in dir sind, die sind nicht in mir. So deswegen, ich berühre die. Follow. So dass sie auch Vishnu zu mir wandern, die Qualitäten. Das sind die Spiele vom höchsten Herrn. Follow. Bhaktivinoda Thakur in Amrita Baba was writing, Vishnu Shakti categorically you can put three ways. So Vishnu Shakti hat unendliche Variationen, aber hauptsächlich drei. Parashakti, Kshetragya Shakti und Avidya, Karma Sanyanya. Follow. Parashakti is Chit Shakti, which is called Swarup Shakti. Parashakti ist Chit Shakti, weil es ist die Swarup Shakti, die haltet sich im Herzen von Bhagavan auf. And Kshetragya, Und Kshetragya Shakti, Jeev Shakti, die Jiva Shakti, Tadastha Shakti, which is totally different from Maya Die Rupa was du- Avidya. vollkommen verschieden ist von Maya Vidya. Mehrmals hat er schon wiederholt gesprochen, dass die Jivatma, die Tadastha Shakti, die spirituellen Partikel, die Jivas, die haben keine Verbindung mit Maya. No connection, Keine Verbindung. no relation, no connection, Keine unnecessary Beziehung. problem. Follow. So, die sind unnötigerweise in das Problem geraten. Khitrogyakhya tathapara avidya karma sanyanya titya sakti rishtati. Khitrogya sakti avidya karma sanyanya. Khitrogya sakti, Khetro means, Khetro actually if you translate into Bengali, Khetro is already Sanskrit word. Kshetra ist ein Sanskritwort, das bedeutet Feld. In course of Gita discussion we can coming to this point. When Bhagavan So, was und to wenn wir speak, wieder die Bhagavad Arjun, this Gita, body is one kind of field. über die Bhagavad Gita diskutieren, dann wird Bhagavan speaking, I can dort come. wird besprochen In eben discussion. das, Going on. Bhagavan das speaking to Kshetra eben der Arjuna Körper also, ist. Der Körper ist this ein your Feld, body, wo sich alles abspielt. This your body is one kind of field. Khetro. And Khetrogno is, is there inside body, Khetrogno, Jeev, who is sitting. So, So, Khetrogno is derjenige, der Kenner von dem Feld ist die Jiva. because if you can cultivate bhakti, then you can get respite. If you can cultivate Maya, So, I das mean, ist, enjoyment, wird you eben can so get dargestellt als this Feld, Khetra. weil man eben Bhakti dort anpflanzen kann. According to your seed, you are Also es hängt going davon in, ab, was going du to für einen Samen einsetzt in das Feld. follow. Je nachdem kriegst du dann ein Resultat. Karma sangyanya avidya sakti, maya sakti, illusory energy, always going to put Die Maya on the Shakti, soul die in love. illusionierende Energie, die bringt die Seele dauernd in Now our Schwierigkeiten. point is there. Jetzt der Punkt Why ist we der, cannot blame Supreme Lord? dass warum können wir nicht den höchsten From Herrn different Verantwortlichen angles we machen? discuss karma anadi, how you cannot blame Supreme Lord, Jiva also anadi, Bhagavan also anadi. Though there is certain points are there, starting, end, now Jiva becomes Jiva ist ewig, Anadi, und wir sprechen But vielleicht this kind in of division is not possible. Terms von Anfang, Ende und so weiter, aber das ist nicht, We apply, eben, sobald wir einen materiellen Verstand anwenden auf das, only we'll have to do Chit Samadhi. kommen wir mit Sicherheit in Schwierigkeiten und werden kein richtiges Resultat haben, sondern das funktioniert nur in Chit Samadhi, in tiefer Meditation. Weil wir eben keine direkte Erfahrung von der Welt haben, von der spirituellen Welt. Jivas are there supposed to Mahaprabhu serve. hat gesagt, die Jivas, die sind da zum Dienen. Das ist das Swarup von der Jiva, die Sarupgata dharma. Natur von der The Sarup Jiva. dharma of Jiva is supposed to serve. Mahaprabhu speaking, but those bonded souls, those who are Chit
particle is so weak, so weak. All the qualities of Bhagavan is possible there in that thick particle. But so, Vibhu Chaitanya, Anu Chaitanya, I can discuss this point. But they are so weak, this kind of, Sarup Shakti Vitri, not visible, cannot see. You cannot see present there. Follow. Like in the milk, there is no, you cannot find any milk, any cream. So in der Milch findest du vielleicht keine Butter, aber wenn du Energie ein bisschen anwendest, nachher kommt eine Butter aus der Milch. So, die Butter muss schon da gewesen sein in der Milch. So, wenn das nicht da ist, du kannst zum Beispiel auch Wasser schlagen, aber dort brauchst du das nicht erwarten, dass du dann eine Butter kriegst. So, in der Milch muss schon was drinnen sein, das was ihm die Möglichkeit gibt, dass Butter entsteht. Manche Leute sagen, dass in der Sarup von der Jiva Bhakti Shakti, I mean Sarup Shakti is not directly present. Dass Bhakti Shakti, Sarup Shakti nicht direkt präsent ist. Here one point, I know you cannot believe me. When I am speaking this way, you cannot believe because you can apply your material pen. And again I can give one example. Aber die meisten können es nicht glauben, weil wir wieder unseren materiellen Verstand haben. Warum sagt jetzt Maharaj? Ja, da ist das Potenz da. Die Möglichkeit. Jetzt gebe ich ein anderes Beispiel. In der Akbarkeit, die Barmherzigkeit von der Sarup Shakti, die wartet für die Seelen. Actually, I can give the example of tortoise. Er kann das Beispiel geben von Schildkröten. Schildkröten and sea tortoise going to put under mud so that he tortoise cannot see, because if at all he tortoise going to find that egg is there, then they can eat up. So, die Schildkröten müssen sich auch aufpassen. Weil der Mann, wenn der das Ei sieht, der isst es auf. So, deswegen versteckt es die weibliche Schildkröte, die Eier. Because if sea tortoise going there, then he tortoise can express doubt. There must be some egg. That's not going. Now question is that then how those eggs hatching is possible, Maharaj? How it is possible, hatching of those eggs, how possible? So die Eier, die sind jetzt, so die weibliche Schildkröte geht nicht dorthin, weil sie eben Angst hat, dass wenn sie dorthin geht, dass der Mann verdächtigt und dann sich denkt, oh, da muss was sein. So deswegen von einer Entfernung lasst sie doch die Eier eine Zuneigung spüren. So, das ist eine Art von Meditation von der Schildkröte, der weiblichen Schildkröte. Und von der Entfernung kümmert sie sich sozusagen mental um die Eier. Wir können das nicht glauben, aber das ist ein praktisches Beispiel. In Bhagavatam gibt es auch so ein Beispiel in den Schriften, da dieser Insekt, das nennt sich Kachpoka. Another insect, Telepoka, going to take and put into a cavity, and then after making sealing. After sealing das ist so wie wenn ein Insekt in einem Baumstamm geht, wo ein Loch drinnen ist,
und außerhalb kommt so eine Biene und das summt, bzz, bzz, und das Insekt innerlich hat ständig absorbiert in ängstliche Gedanken und sie denkt ständig über die Biene, was außen ist. Das gleiche Beispiel ist ergeben mit Kamsa. Wenn er sich duschen geht, wenn er was isst und nachher ist er ständig in Gedanken, oh, Krishna kann mich töten, Krishna kann mich töten. So. Is some abnormal power. Tremendous power you cannot imagine. So der Geist hat eine große Kraft, das ist unvorstellbar manchmal. So, wir benutzen nur ganz einen kleinen Teil von unserem Geist. Der Geist ist wirklich so kraftvoll. Aber wir können es wirklich nicht nützen, weil wir haben kein Wissen über das, wie man das verwendet. Wenn du wirklich Bhajan machst, Harinam Sankirtan, gradually you can realize it, that how it is possible. Though externally it is contradictory, not possible. Bhagavan is there, Bhagavan is not there. Bhagavan is there, Bhagavan is not there at a time. It is not applicable for you and me. But Achinta Sakti, inconceivable one power is there, by the strength of which it is possible all the time. So all contradictory points, we can find solution about Krishna, Prakriti Jagat, but here it is not possible. Impossible. Impossible. At a time, Krishna is enjoyer, absolute enjoyer, at the same absolute, Krishna going to show absolute detachment. Only applicable for Supreme Lord, Bhagavan. For bonded soul, not possible. So now you see, though directly we cannot find Sarup Shakti Vitti. So direkt ist vielleicht nicht die Funktion von Swarup Shakti präsent in der Jiva. You cannot find directly. Es ist nicht vorfindbar. Sarup Shakti means Bhagavan is Shakti, Bhagavan is full of mercy. Swarup Shakti bedeutet Bhagavan Shakti. So Bhagavan ist voll mit Barmherzigkeit. Give some power so that those eggs can get mature, and out of those eggs, respective eggs, one small baby tortoise possible to come. So though there is, why Mahaprabhu speaking, that actually it is Sarup Dharma. It is Sarup Dharma. Sarup Dharma, it is quite natural that they can serve Krishna because they are coming from Krishna. So, die Seelen kommen von Krishna, also es ist ganz natürlich, in Krishna zu dienen. Shakti Amsa. So, es ist kein Teil direkt von Krishna, sondern von einem Teil von Krishna. Maiva Amsa. Amsa bedeutet Shakti Amsa. Jivas sind Shakti. From Vishnu Purana I already told the Vishnu Shakti Paraprakta, Ketra Gyankya Athapara, Avidya Karma Sangana, Titya Shakti. All you cannot avoid that these three Shaktis categories are all from Krishna. But so die drei Shaktis sind alle von Krishna, aber Swarup Shakti ist in seinem Herzen. Jiva Shakti and Maya Shakti. Und Jiva Shakti und Maya Shakti. Inside, but is there with Krishna. So somebody going to pass this kind of remark, at all there is no possibility to get Bhakti. So manche sagen, oh, es ist nicht möglich, dass die Jiva Bhakti hat, weil eben in der Swarup von der Jiva kein Bhakti ist. But the possibility is there. Aber die Möglichkeit ist da. Possibility is there.
Es ist möglich. We cannot avoid, because Mahaprabhu already told, So Mahaprabhu hat Jiva gesagt, can Jiva, dass eben die Seele get Bhakti. Bhakti kriegen kann. There is no possibility of getting Bhakti. Wenn einer sagt jetzt, da ist keine Möglichkeit, das ist falsch. Vielleicht ist es nicht auf den ersten Blick da, weil die Möglichkeit besteht. Constitutional position Chit. Chit Bhagavan Gahan. is Sat Chit Ananda. Bhagavan ist Sat Chit Ananda. Die Seele ist auch Sat Chit. When Bhagavan is Sat Chit Anandamaya, Also wenn Bhagavan Sat Chit Anandamaya ist, die Seele ist auch Sat, ewig präsent. Sat Chit, Chinmay, Chit Gatan, not material. Ananda is also Chit there. Gatan, nicht So when materiell. Chit particle is there, they So have wenn their der personality, spirituelle their willpower, everything must be there. Substanz da ist, dann So, according to the utilization of this liberty, so wie man eben das jetzt nützt, though je I nachdem already kriegt man dann ein Resultat. eternally those bonded souls, they are So eternally ewig bonded. die Seelen, Those are die ewig mukta, they are verstrickten eternally Seelen. mukta. I already told. Oder die Muktas, die Befreiten, If die sind ewig some befreit. jiva Aber can wenn der keep das der attraction Jiva Anziehung jetzt kriegt, wieder Krishna zu dienen im Vaikuntha by the Jagat, mercy of Brahmanda, Brahmita Guna Bhagavan Ji, wie eben vorerklärt in dem Vers Brahmanda, die Konya Bhagavan Jiv Chibe, Krishna so Bhaktilata Beach. in Priti Sandarbha, So im Priti Sandarbha vom Srila Jiva Goswami, Srila Jiva Goswami Park writing one point, very important der point, schreibt aber wichtige Punkte, that Tasya Ladinya Ego Kapi Sarvanandati Shaini Brittir Nityam Bhakta Vindeshu Niklipamana Bhagavat Pritvakshayo Vartate. Follow. Jiva Goswami writing one point. Jiva Goswami writing Tasya Ladinya Ego Kapi Sarvanandati Shaini Brittir Nityam Bhakta Vindeshu Eva Nikshipamana Bhagavat Prittakshaya Vartati. And also it is written Ataha Stadanu Bhavena Bhagavan Opi Simad Bhakteshu Prittaki Swayam Bhajata. Iti Ataeva iti tatsukena bhakto bhagavataha parasparam aveshamaha. Follow. Try to understand this point. Actually, Jiva Goswami was writing Jiva Goswami schreibt in dem Vers, that Ladini Shakti, das Ladini Shakti, Sarv Shakti Vriddhi Swarup Ladini, Shakti Vritti Ladini, Ladini Shakti, there is one inexplicable. We cannot imagine even what kind of function is there inside the Ladini Shakti. so da ist eine Funktion in der Ladini Shakti, was wir uns nicht einmal vorstellen können. Eternally, always Nityakar. Ewig, Bhagavan, by the Nityakar, help of this Bhagavan durch die Sarvanandati Hilfe, von dem Ladinya Tasya Ladinya Tasya Sarvanandati Shaini Vrittir Nityam Bhakta Vindeshu Eva Nikshipamana Bhagavat Pritvakhaya Vartati. Jiva Goswami is writing one unique, unexplicable. We So cannot Jiva Goswami explain. schreibt ganz was Einzigartiges. Of this Ladini Vritti of Oder- Bhagavan, Saraswati Vritti, eternally Bhagavan going to throw this Vritti. Going So to throw Bhagavan, for Bhakti Vindeshu. der verteilt die Ladini Shakti zu den Devotis. Eternally Er wirft throwing. sie dort und dort hin. And it become exposed in the form of Priti. Und What do you mean by Priti? das entwickelt sich dann zu der Liebe. Priti, Very easy. Priti. Bhaktivinoda Thakur going to speak. Priti, sagt Bhaktivinoda Thakur. Priti bedeutet One kind of quality
diese Art von Qualität, bei der one Hilfe jiva von der going to Seele love other jiva. andere Seelen liebt. Follow. One unique function. So What eine einzigartige we have no Funktion. direction, we cannot understand. By the help of this kind of, function, one kind of function, So durch die Hilfe von der Funktion, diese Art von Funktion, dass sich die Seelen gegenseitig angezogen fühlen. Priti. Das nennt sich Priti. Und Bhagavan Priti ist rein. Und Bhagavan ewig wirft da die Hladani oder ein Teil von der Hladini Shakti, so Swarupananda Shakti, verteilt er eben zu den Seelen, zu allen Seelen. Es wirft er dort und dort und dorthin. If they are at all getting this Hladini Shakti inside their heart, Sarup, they also can give enjoyment to Krishna. So sobald die Hladini Shakti in das Herzen von der Seele kommt, nachher können sie durch das Krishna dienen. Inexplicable, we cannot explain. Always full of enjoyment, this kind of vritti, function Bhagavan going to throw for those devotees all the time. So Krishna, der verteilt die Hladini Shakti zu den Devotees. Bhagavan always for eternal fruit going to throw. This when Jiva going to catch, then they can Wenn jetzt eine develop Seele das auffängt, die Hladini Shakti, nachher kann sich das entwickeln, mehr und mehr, und sie können wirklich dann Krishna dienen. Das nennt sich Priti. Und die Frage ist jetzt, wenn du sagst, dass Bhagavan, der verteilt es, wirft es jetzt in die Herzen von den Devotees, dann sagt einer vielleicht, das kann ich nicht glauben, weil die Devotees, die haben schon Swarup Shakti. Warum wirft der Krishna? Devotee bedeutet, dass sie schon Bhakti haben. Aber zu der Frage kann kommen. This, have some contradiction here. Because those who are already having the touch of Saraswati Vritti, those who are already going to enjoy the kripa of Saraswati Vritti, they are called Bhakta, devotee. Those who are not having, they are not devotee. So die das Bhakti haben oder die Vritti, die nennt man Devotees. Und andere eben, die haben das nicht, das sind keine Devotees. Then we will have to think that Mahaprabhu speaking, So wenn jetzt Mahaprabhu sagt, bewusst oder unbewusst, ist jeder, kann jeder bezeichnet werden mit Krishna das. Also Diener von Krishna. Das gleiche schreibt er Vrindavan Das Thakur. Okay, du sagst jetzt, du dienst Krishna oder nicht. Also bewusst oder unbewusst dient jeder Krishna. So das Dasya, das Dienen ist ewig präsent. Das müssen sie nur entdecken, die Seelen. So alle Lebewesen, die sind Krishna da. Und durch das Siddhanta kann man eine Lösung finden. Dass eben gesagt wird, dass Krishna die Hladini Shakti verteilt zu allen Seelen. That's why Bhagavan throwing this function of Nitya-vritti towards them, but still their heart is full of tamaguna, tamagun, rajagun. Aber wenn von den verstrickten Seelen das Herz ist voll mit Tamagun und Rajagun,
Und deswegen der Hladini Vritti, wenn sich das zu deren Herzen bewegt, hat es keinen Zutritt. Bondage soul, they are full of Rajatama Guna, Purna. That's why they cannot get those Hladini Shakti Vritti touch, cannot get entry inside the heart of bonded soul. Whereas the devotees, they are always enjoying. That is why there is no entry inside the heart of the bonded soul. That is why finally Bhagavan going to arrange devotees. Bhagavan going to depute some devotees. That is why we can say die Hladini Shakti, die hat keinen Zugang zu den Seelen, die was voll mit Tamas und Rajas sind. Aber die Devotees, die vergnügen sich mit der Hladini Shakti. So, deswegen organisiert Bhagavan Devotees. Und die Devotees versuchen dann eine Chance zu geben, auch in denjenigen, die was noch befleckt sind mit allen Tamas und Rajas. Und die versuchen dann zu den verstrickten Seelen Harikatha zu sprechen. Und nachher kommt so eine Art von Interesse entsteht, immer den Dienst zu Krishna anzufangen wieder. So durch reine Devotees kann eben das Samsara, der Kreislauf beendet werden und sie können das Herz wirklich ändern. So if by the touch of Guru Vaishnava, their kripa, Brahmana Vandita Guna Bhagavan Jiv, Guru Krishna Prasadepa Bhakti Lata Bij, they can change their heart. That is why Sadhu Guru Vaishnava coming here in this material world to deliver us. So Sadhguru und Vaishnava, die kommen in die Welt, um uns zu befreien. Janasya Krishnad Vimukasya Daivad Adharma Silasya Sudukritasya Anugruhayo is a sloka I always, sometimes speaking. Janasya Krishnad Vimukasya Daivad Adharma Silasya Sudukritasya Anugruhayo Charanti Nunam Bhutani Bhavyani Janadanasya. You know this sloka? Janasya Krishnad Vimukasya Daivad. Janasya Krishnad Vimukasya Daivad Adharma Silasya Sudukhitasya Anugruhaiha Charanti Nunam Bhutani Bhavyani Janardanasya. All those personal associates of Janardana, all die ewigen Geweihten von Janardana, Bhagavan, die reisen dort und dorthin in der materiellen Welt. Und sie sehen die Situation und versuchen, den Seelen zu helfen, herauszukommen aus der Maya. Janasya Krishna, Vimukasya, the Adharma Silas, they are following impious activities, they are doing all rubbish, they are running for material enjoyment, nothing else. Die Seelen, was im allen möglichen Blödsinn machen, nur nach materiellen Dingen nachlaufen. Für die kommen die Devotees in die Welt, um sie wirklich wieder ihren Blickwinkel in die richtige Richtung zu lenken, auf Bhagavan. Das ist deren Seva, was sie machen, was sie ihnen geben wollen, das ist von Bhagavan. By watching those devotees, they can feel inspiration. Though in Hindi Katha, Gita was explaining, there is Laukik Bhakti, one is Shastriya Bhakti. Harikatha hat da auch schon heute erklärt, dass es zwei Arten gibt. Laukik Bhakti. Laukik Bhakti bedeutet, wenn du was gesehen hast, dann fühlst du Anziehung.
of Aber ohne dass du wirklich ein solides Fundament hast von Shastra. unless they are going to hear Harikatha Kirtan from Sadhu and totally get established in Siddhanta Vijaya. Und wirklich das Siddhanta richtig aufnehmen. So category basically you can divide into two parts. Es sind zwei Teile, Laukik Bhakti, wenn man etwas sieht, dann folgt man dem so. Wenn zum Beispiel die Großmutter oder die Oma die gibt Wasser zur Tulsi und nachher mache ich das auch, weil das halt die Leute machen. Das ist eine schwache Bhakti, weil man nicht wirklich weiß, warum und was das für einen Sinn hat. Aber Shastriya Bhakti, wenn du Harikatha hast von reinen Vaishnavas, dann wird es gestärkt durch eben die Schlussfolgerung von Shastra. Also du hast ein starkes Fundament von Bhakti ist das. Und das nennt sich Shastriya Bhakti. Es ist stark. Shastriya Saddha, Lokika Saddha. Shastriya Saddha means Shuddha Sabde Kahe, Suddhiro Vishwa. Strong belief. Das würde der Vishwas, ein starker Glaube, das ist Shraddha. Dass wenn man Bhagavan Bhakti ausführt, dann hat man keine andere Aufgabe. So I can do this. So, Bhagavan, though going to throw eternally, one Sarvasukti function eternally. So Bhagavan, der wirft jetzt das Swarup Shakti oder der schleudert das Swarup Shakti ständig von sich. Und die, was das jetzt auffangen können, je nachdem. Die Devotees, die vergnügen sich mit dem und aber bewusst oder unbewusst sagt Mahaprabhu ist jeder Krishna Das. Auch die verstrickten Seelen. Sie geben es halt nur nicht zu. So in Bhagavatam we know Chadri Chayamat Kathado Yato Saddastu Yokuman Non Nirvinno Nati Shakto Bhakti Yoga Asatitido. According to previous life, Sukriti going to be accumulated. So man sammelt sich durch viele Leben Sukriti an, ein spirituelles Guthaben. According to previous life, Sukriti, if they are going to develop strong belief in Harikatha, so wenn man wirklich einen starken Glauben entwickelt hat dann in Harikatha, und der kein Interesse hat an irgendeiner trockenen Vairagya-Entsagung. Zwei Punkte, wenn sie wirklich starke Anziehung haben zu meiner Harikatha und zur selben Zeit, dass sie kein Interesse haben an trockenen Entsagung. Und zur selben Zeit haben sie ja kein Interesse für Karma Marga. So das sind Kandidaten, die was Bhakti aufnehmen können. Chakritya. Yato Saddastu Yokumana Non Nirvinno Nati Shakta Bhakti Yoga Asasiddhido. Also in Chaitanya Charitamrita it is written, so im Chaitanya Charitamrita steht geschrieben, so der Vers hat dieselbe Bedeutung durch die Hilfe vom Sadhu, von der Shastra, von den Schriften. Shastra, Harikatha und Kirtan. Durch das kann man wirklich eine günstige oder eine wahrhaftige Stimmung zu Krishna entwickeln. Man kriegt große Hilfe aus den drei Dingen.
Und dann wird der Maya verschwinden. Sadhusanga, Sadhusanga, Sarvashastra Koi, Lavamatra, Sadhusanga, Sarvasiddhi Hoi. In Chaitanya Charitamrita sind mehrere Verse, eben, die was das alles beschreiben. Krishna, Bhakti, Janma, Mula, Hai, Sadhusanga. So die Wurzel von Krishna Bhakti, Janma Mul. Krishna Prem Janma Una Mukshanga. Bhakti Thakur sagt, Sadhusanga ist die Wurzel für Krishna Bhakti. Sadhusanga is Bhakti Janma Mool. So Sadhusanga, though Sadhusanga is the first in, Krishna Bhakti Janma Mool. Krishna Bhakti Janma Mool. In the way of getting Krishna Prema, auf dem Weg zu Krishna Prema that Sadhusanga ist der Sadhusanga ein ganz wichtiger, spielt eine ganz wichtige Rolle. But still, in the way of getting Krishna Prema, suppose you are doing bhajan, finally you are going to Krishna Prema. So schlussendlich, wenn du Bhakti machst und dann wirklich Krishna Prema kriegst, nachher ist noch immer Sadhusanga ein ganz wichtiger Punkt. So das ist nicht, dass das dann, dass du nicht mehr in Sadhusanga sein musst, sondern Sadhusanga ist davor und auch danach ist immer wichtig. Bhaktistu Bhagavad Bhakta Sangena Purijayate. Bhaktistu Bhagavad Bhakta Sangena Parijayate. Durch die Hilfe von Bhakta kann jemand Bhakti geben. So two incidents, very important thing. So zwei Dinge sind ganz wichtig. Die, was wirklich gewollt sein, ihr Leben zu ändern, die fühlen oder die zeigen eine positive Stimmung auf. Und durch das, dass sich mehr Sukhita und Sukhita ansammeln, und die kriegen mehr und mehr Vertrauen, mehr Shraddha. Und durch die Hilfe von Sukhiti, was mehr und mehr wird, wenn sie dann wirklich in Sadhusanga kommen, so als allererstes muss die Seele eine positive Einstellung haben. Und nachher entwickelt sich mehr und mehr der Glaube an das, was die Sadhus sagen und leben. Und nachher kriegt man mehr und mehr Sukhiti. Und dann von dem Punkt fangen sie dann an, wirklich sich mehr und mehr in Sankirtan, Shravan und Chanten und das Ganze zu beteiligen. Adaushada Sadhusanga Bhajana Kriya Tatonartha Nivrit. So all die Punkte, was Rupa Goswami erklärt, im Adaushraddha. So Adaushraddha, how they are getting? I already discussed this point, preliminary. So. Adaushraddha tataha sadhusanga atha bhajana kriya tato anartha nivritisva tato nishtha ruchis tata atha shakti stato bhavaha stato prema budanchati sadhukana mayam premna padabhave bhavet kama.
without taking the help of Sadhu Sangha, those who are going to follow their So ohne die Hilfe von Sadhu Sangha, in the way die of Leute, was sober im bhakti, if they are not going in to eigenen Vorlieben, in eigenen Geist folgen, wenn sie nicht Stufe für Stufe wirklich Treppe für Treppe weitergehen, they are not going to follow. das alte Punkte, Adausha, Tada, Sadhu Sangha, Bhajani. So, man muss die Regeln und Regulierungen perfekt folgen. Ansonsten ist da kein Ziel erreichbar. Und die nennen sich Sahajas, die was es so versuchen. So ganz, ganz schnell wenden die sich dann ab von Guru und Vaishnava und predigen irgendeine zusammengebräute Philosophie. So im Namen von Krishna Bhakti, Maya Devi kann auch in der Form von einem Krishna Bhakti zu uns kommen. Und bringt wieder die Seelen weg von der wirklichen, wahrhaftigen Bhakti. Or they come in, they go into the, they also, if they are sometimes they become, they are Bhogavadi, they come in favor of enjoyment, or sometimes they nirved Brahmanusandhana. They are going to show some dry detachment. Nirved Brahmanusandhana, Brahma Paraparagya, Sahajya, Adi, etc. they can become. They cannot. So with the association of pure sadhu sangha, So durch die Gemeinschaft jetzt durch reine Sadhus, nur durch die Gemeinschaft mit reinen Sadhus kann man sich erwarten, Rit Karuna Rasayana Harikata, also den Rasa, den Geschmack, den Nektar. Den kriegt man nur durch die Hilfe von einem reinen Sadhu. Ansonsten kannst du ganz leicht abweichen und nachher versuchen sie das künstlich auszuleben, indem sie sich als Gopis oder Mancharis nennen. So, wenn die Jivatmas Siddhi kriegen, nachdem sie den Körper verlassen, also Sarup Siddhi, Vastu Siddhi. Aber in Vastu Siddhi, in Nityadam, haben sie Sadhu Sangha. So Sadhu Sangha ist auch immer noch ein vitaler Punkt, wenn du Prem Bhakti schon erreicht hast. Ohne Sadhu Sangha kann auch Prem Bhakti nicht leben. So, it is clearly understood that eternal sadhu sangha is eternally present. We cannot avoid sadhu sangha. Bhaktivinoda Thakur speaking, So Sadhu Sangha, I am also doing sadhu, Bhagavad also speaking sadhu sangha, everybody. So by this, word we know that sadhu sangha eternally should be there. Follow. Harikatha Kirtan, when any bonded soul doing, maybe 80% bondage is over, 20% they are still. Their Harikatha Kirtan is one kind of bhajan mode. Nam Sankirtan is their bhajan mode. Follow. Ninefold bhajan, Savanam, Kirtan, Adi, Their Savan Kirtan in bonded condition is one kind of bhajan mode. But when you are already elevated up to that level, Siddha Avastha, so bonded soul, they are also doing Savan Kirtan.
So die verstrickte Seele, die macht da, begibt sich in Sankirtan und spricht Hare Krishna, aber das ist eine Art von Praxis. This Prabhupada asking Ramananda Prabhu, Siddha Goswami Maharaj to sing this Kirtan. Wo Srila Prabhupada die Welt verlassen hat Srila Prabhupada auch gesagt zum Ramananda, zum Bhakti Rakshak Srila Goswami, sing das Kirtan. So in der verstrickten Auffassung ist das eine Art von Praxis. Aber in Siddhavasta you are going to get ultimate thing. Sadhu sadhana. It is not sadhana, sadhu. I mean, by the help of Nam Sankirtan, you are going to get Krishna Prema. So, durch die Hilfe von Nam Sankirtan kriegt man dann ein Krishna Prema. Aber für die verstrickte Seele ist Sankirtan ist ein Sadhana. Sadhana. Sadhu, it is itself sadhu. So this way actually, gradually if they are at all going to get prema, still they are going to go up and up in the way of prema. Because prema has some step, na? So Prema, der sind Stufen. Prema, Sneha, Rag, Anurag, Mahabhav. Sadhu Sangha we cannot leave. So das Sadhu Sangha kann man niemals verlassen. Kripa, by the help of the Bhaktagan, gradually go on doing Sadhu Sangha. Eternity of Sadhu Sangha, you will have to understand. Durch Sadhu Sangha kann man das alles verwirklichen. Sadhu Sangha we cannot. Sadhu Sangha hat eine ewige Existenz und muss immer in unserem Leben eine Rolle spielen. Die Gopikas genauso, die sagen in der Gopi Gita, Tavakatamritam Tapta Jivanam Kalmasapaham. Kalmasapaham bedeutet es, dass in den Gopis Tamaguna ist. Aber sie singen so, Tavakatamritam Tapta Jivanam Kaviviriditam Kalmasapaham. Kalmasapaham. So Hare Kirtan kann das Herz reinigen. Wenn es wirklich, wenn man es in einer demütigen Stimmung macht. So Harikatha ist die komplette Lösung für alles. Er weiß nicht, warum Leute nicht interessiert sind, eben nicht Harikatha zu hören. Sie verschwenden ihre Zeit so und so. Das ist alles Maya, Maya. So actually, Ladini Kripa, if you like to get Ladini Kripa, then you will have to depend upon devotees. So Ladini Kripa, das ist nur möglich, über Devotees das zu kriegen. Direkt ist es nicht möglich. Die Possibilität von Bhakti ist mit uns. Satchit Anandamaya Bhagavan, Satchit Anandamaya Jeev also, Satchit Anand. Same thing, but so weak, they cannot give response. They can fall down anytime. Different kind of countless adversities can come in life. Bhaktipad iho kantaka koti ruddho, Bhaktipad iho kantaka koti ruddho, ha ha kajami ki maham karomi, Chaitanya chanda jadiyadya, na kipan karoshi. Though directly Saraswati is not present, so direkt das Rup Shakti ist nicht in der Seele, in der Jivas. Aber wie das Beispiel erzählt hat, mit dem Beispiel von der Schildkröte, das mentale Hatching. I cannot say, inside the heart of Jiva there is no smell, but propensity is there. Cause and effect. If it is not able, then where from coming? Then it may be. This way actually,
Directly, there is no connection of Bhagavan with all countless bounded souls. There is no possibility that we can get in connection with Supreme Lord Krishna directly. No possibility. The only procedure is that you will have to depend upon those who are honeybees. I mean Bhakti Brahma. Those who are honeybees, those who are agent of Bhagavan. Those who are so direkt kannst du eben nicht mit Krishna Verbindung haben. So, du musst dich verlassen auf die Honigbienen, was immer um die Lotusfüße von Krishna schwirren. Durch deren Hilfe kann Bhakti in die Welt kommen. Satsanga labdha, satsanga labdhaya bhaktya. By the help of satsanga you can get. Chaitanya Charitamrita also in 22, Madhya 22 chapter, 32 sloka, it is written, Mahat kipa bina kono karme bhakti noy, Krishna bhakti dure raho sansar nahe koi. Follow. In Chaitanya you can go through this purport there. Chaitanya Charitamrita Madhya 22 chapter 32 sloka. Mahat kipa bina kono karme bhakti noy. Somehow they cannot get bhakti. Somehow they cannot get, anyhow, they cannot get bhakti. Mahat kipa bina. Bina mahat padarojo visekam. You know, Prahlad Maharaj speaking. Na te vidu sarto gatim hi vishnum dura sayaje bahirartman andha yathandi rupaniyamanam teyopi sichatanta murudam nivadya. Prahlad Maharaj speaking so many things. Mahat kripa vina kono karma bhakti. Mahat kripa vina kono karma bhakti nahe. Mahat kripa, without Mahat. Krishna Bhakti durarao samsara nahe kshaya. So ohne dass man wirklich einen reinen Devotee trifft, kann man nicht Bhakti kriegen. Mitho vipadde tugiho vratana adanda govir vishatanta misram punaha puno chorvito charvanana. No possibility. So Prahlad Maharaj Sakama Tirna Krishna, so direkt oder indirekt, kannst du nicht den Schatz von der Krishna Bhakti kriegen. Brauchst eben den Devotee dazu. Also was zu sprechen von Krishna Bhakti, du kannst nicht einmal befreit werden aus der Verstrickung, aus dem Samsara. Material bondage cannot go away. Next Harikatha I can discuss this point that both at a time. Satsanga jarhi tadaiva sadgatau parabaraise tai jayate ratihi. Simultaneously. Next Harikatha I can try to discuss by your mercy that immediately, satsanga jarhi. The moment they are going to get satsanga jarhi, tadaiva sadgato paravarishe tvai jate rati. Simultaneously. Even, cause and effect, effect is first taken, and cause is second. Why? Very usually cause then effect. But yes, to show, to prove that almost there is within no time gapping. Almost within no time gapping, it can get satisfied. Follow what I say. Satsanga jarhi tadaiva sadagatu paravarishe tvai jayate. Simultaneously, how possible? Almost within, no time gapping. So, mahat kipa bina kono karme bhakti no hai. What to
speak about Krishna Bhakti Dure Rahu, Samsar Naika. You cannot even cut material bondage without Satsanga. So ohne Satsanga kannst du nicht einmal aus der materiellen Verstrickung rauskommen. Bondage, you'll have to wait and watch, keep patience. So, du musst Geduld haben und and discover your situation. Stufe für Stufe versuchen weiterzukommen. This Ladini Shakti, now this nice philosophy here, you will have to understand. Like the philosophy of Prabhupada, I already told. You will have to think. Affection of mother, I can feel. Though I am long distance, affection of Gurudev, I can feel. Why not? Have some connection. Follow what I say. So, Ladini Shakti Rupe Bhakti Yokon Srimad Bhagavani Virat Kare. When this Ladini Shakti, Ladini Shakti, resting inside the heart of Bhagavan, so wenn die Ladini Shakti sich in Bhagavan befindet, Shakti Mate oder Vedanta, Ladini Shakti Rupe, when Ladini, this, stay inside the heart of Bhagavan, so wenn sich Ladini Shakti im Herzen von Bhagavan befindet, dann nennt sich das Shakti. Follow what I say. Ladini Shakti Roop is Bhakti, no doubt. But when Shaktimat Bhagavan, when this Bhakti resting inside the heart of Bhagavan as Ladini Vritti, then it is called Shakti. But when this Shakti going to touch the heart of any suitable heart of any suitable candidate, then it becomes Bhakti. Follow what I say. Ladini Shakti Rupe, Bhakti when resting inside the heart of Bhagavan is called Shakti. Ladini Shakti. But when that Shakti going to enter into the heart of any suitable candidate, Bhakta, so wenn sich im Herzen befindet, ist es Shakti. So gibt es zwar Rupananda und Shakti einander. To render seva, to do seva, then this is called Bhakti. There is only difference. When it's going to stay inside the heart of Bhakti, Bhakta is called Bhakti. When it's staying inside the heart of Ladini Vritti. When that Sarup Shakti, Ladini Vritti, going to come out of heart of Bhagavan, so wenn die Ladini Shakti rauskommt von Bhagavan und in das Herz eintretet von einem Devotee und Inspiration dort gibt, inspiration inside the heart of the devotee to find some satisfaction of Supreme Lord, all different way. All the time that Jivatma going to serve Krishna, all different way. Dann gibt Krishna in dem Herzen Inspiration, mehr und mehr Dienst zu leisten in verschiedenen Arten und Weisen. Bhagavan ist selbst zufrieden. Bhagavan like to get more and more enjoyment. Saturation point is there. Still Bhagavan want to get enjoyment with jivas. Bhagavan expecting that new jivas, they can get bhakti and serve me. I can also play with them. It is the sportive mood. Krishna is always with countless sportive mood. Why Krishna playing? No answer. So Krishna, der ist selbst zufrieden, aber er will ihm doch immer noch mehr das Swarup Shakti verteilen, dass sich mehr und mehr Seelen dann mit ihm vergnügen. So Unendliche von Seelen dienen Krishna in der ewigen Welt, aber doch will er immer noch mehr und mehr Seelen, die was ihm dienen. And here also, the Lord Guru Varga coming to show us what is called bhakti, to teach us. They are also serving. They are also seeking all the time the complete satisfaction of Krishna. All the time. They have no other duty. So die reinen Devotees haben keine andere Aufgabe. Deren Symptom ist nur, dass sie Krishna zufriedenstellen wollen. They are going to seek the complete
total satisfaction soul. Jeden Moment schauen sie auf die Zufriedenheit vom Höchsten, wie sie ihn zufriedenstellen durch Halkadam Kirtan. Publication job, this, that, how to satisfy Krishna through this procedure of Dham Parikrama, so that Bhagavan become very satisfied. Well, that sadhu leader, spiritual leader, Acharya going to invite all bonded souls, going to arrange them parikrama. Oh, very good. Then the new devotees can, new bonded souls can come and get bhakti. They also can so expose some new mood. But the bhakti is countless. Bhakti, there is diversity, devotee, countless devotees. Their devotion is also full of diversity. Krishna is also full of diversity. So Krishna ist voll mit Verschiedenheit. Die Devotees sind auch voller Verschiedenheit. So er will neue Sachen kosten. Hanumanji Maharaj going to show bhakti to Ramchandra. It is one kind of bhakti. Hanuman sagt out vom Bhakti, Yudhishthira Maharaj sagt out vom Bhakti, Uttarama sagt out vom Bhakti, Kunti Devi sagt out vom Bhakti, so alle haben sie Bhakti. Verschiedene Arten, Tausende, unzählige von Arten. Argument cannot find any solution. Eternal word, na? Countless division of bhakti, procedure of bhakti. So, es gibt so viele Arten von Bhakti und alle haben eine Spezialität. Tausende von Devotees, die dienen und jeder hat eine Spezialität. Krishna new thing, new devotees one, new way, procedure, all nice. As Krishna want to relish, test. Is the mood of Krishna. Krishna is always full of, diversity, sportive moods. Though Krishna is full of saturation, Purnanandamaya Bhagavan, but still, Sarvashakti Vritti has some magical spell. That still Krishna going to get more ananda, enjoyment. Are Krishna is already saturated. No, saturated no, but still going to get more and more enjoyment. Endless enjoyment. Is the nature of Krishna. So Krishna will sich mehr und mehr vergnügen. Und deswegen will er mehr und mehr Seelen zu sich bringen, mit denen er Deladini Shakti austauschen kann. Now you can put Maharaj, Sarvashakti Vritti is already there inside the heart of Krishna. He can get satisfied. Why he is going to take trouble, this, that, and bonded souls there? I already told. Bonded soul in course of playing, bonded soul also getting some apparent pain and pleasure there, suffering. I was also giving answer. And next Sarikata also I can give answer. One example is that, suppose one mother going to give birth to one baby. Okay. Ein Beispiel ist da, sagen wir, eine Mutter gibt Geburt zu einem Baby. Die Mutter versteht, in dem Bauch ist ein Baby. Sie fühlt sich happy und glücklich und sieht die Zukunft vor, oh, mein Baby. So, ich kann das und das, wird so viel Freude haben, oder das Kind wird ein Devotee oder ein Doktor und so weiter. So man hat gewisse Träume im Geist, obwohl das Baby noch nicht einmal geboren worden ist. Aber doch die Mutter mother going to give birth to that baby, then that the baby mother going to take in lap, is there any difference or not? That the baby was there inside womb, that is one kind of enjoyment. But when mother going to give birth, when the baby is there already in lap, mother going to kiss, is one kind of another enjoyment. It's one kind of sukhanubhav.
exceptional, enjoyment she is feeling. So die Mutter hat schon, obwohl das Baby noch im Bauch ist, träumt sie schon davon und fühlt sich glücklich. Aber genauso, wenn das Baby dann wirklich geboren wird, dann umarmt sie es auch und küsst es und dann ist das auch ein Ort von Glückseligen. Genauso sagt er, ist Bhagavan genauso, der macht sich Gedanken. My question to you, the example I give you, and the baby inside Für das Baby im Bauch. that time affection is already there. Zu der Zeit ist die Mutter, hat auch schon so große Anziehung zu dem Baby. Und dann wird es geboren und nachher umarmt sie es noch mehr, küsst es, gibt Milch und so weiter. Ist dort jetzt die Liebe mehr oder weniger? So don't try to apply your logical interpretation. It's not. So already many times I give this example. Honey is already there in flower. Who care, man? Thousands of flower I can give you. You can extract honey from that. You have so many. Oftmals hat das Beispiel gegeben mit dem Honig in der Blume. So, den Honig kannst du nur kriegen durch die Bienen. Du kannst nicht der Technologie anwenden und daraus einen Honig kriegen. Man kann einer Person so viele Blumen geben, aber kann sie dann daraus einen Honig gewinnen? Das ist nicht möglich. Also du kannst den Honig nicht kriegen ohne die Honigbienen. So, das ist, was wir immer uns zum Erinnern haben. Von dem Herzen von einer reinen Devotees there is one, the honey is like honey is going to collect honey and put there. Das ist auch der angesammelte Honig, die angesammelte Bhakti. So was immer die machen, singen, sprechen, alles Mögliche. Dort sprießt mehr und mehr von dem Honig zu den Seelen, mit denen der Sadhu zusammen ist. But I don't know what is the reason for why when I coming in front of Guru Maharaj, I get melted. Chaitanya Mahaprabhu not going to distribute sweet. Nothing. So Chaitanya Mahaprabhu verteilt auch keine Süßigkeiten, aber alle, die was von Mahaprabhu kommen, die fühlen sich glücklich, sogar die Muslimen. Der Kasi. Oder die sind Chaitanya Charitamrita geschrieben. So jeder halt kriegt ja Zufriedenheit, wenn er zusammen ist mit Chaitanya Mahaprabhu. Going to get down of that boat and going to go away. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram. Then the Muslim agent go faint. So der Muslime auch, wo Chaitanya Mahaprabhu chanten kann, die sind in Ohnmacht gefallen. He cannot leave Prabhu and go away. No, I cannot leave you. Why? Why not? Why tiger? Why elephant? Cannot leave Prabhu. Why they like to dance with Prabhu? What sweet Mahaprabhu going to distribute among them? What Bhakti Purana Puri Goswami was, apparently was, almost penniless. Bhajan. Why people coming and get melted? Why they love Maharaj? Yeah, if we come in front of you, we become very happy. Why? What can be the reason? Because Rupa Goswami was speaking, the devotee, Bhagavan is Bhagavan, okay. But devotees, they are having abnormal attraction inside heart. Because they are going to confine Bhagavan, the lotus feet of Supreme Lord, inside the heart.
honeybees, honey hive, always there is the possibility of honey. So Rupa Goswami was writing, Pranam Sarva Jagatam. Though a sadhu is penniless, but still, if somebody coming in front of sadhu, they get melted. Why? I don't know why they are getting some enjoyment. Why? So nice enjoyment they are getting. Oh, they feel satisfied. So er sagt eben, dass all diejenigen, die was von Sadhu kommen, die fühlen unglaubliche Glückseligkeit. Obwohl Sadhus vielleicht keinen Pfennig besitzen, aber sie haben Krishna in ihrem Herzen gefangen. So deswegen, das zieht alle Leute an und die sagen, wenn sie vor die Sadhus kommen, dass, oh, was ist das, was uns so glücklich macht, wenn wir vor dir sitzen. Don't feel sorry for that. Follow what I say. Another example you can say, though sunlight is there, but I cannot get power from sunlight. So ein anderes Beispiel ist da, wenn Sonnenlicht da ist. Sun shining, but sun when shining, So wenn die Sonne scheint, we need instrument and follow. At present, some solar battery, some wafer, cadmium cell, they are going to project in sun. They have some power to catch the so wie kann man das Sonnenlicht kanalisieren oder auffangen oder? Speak about my own experience when I was small boy. So er spricht über sein eigenes Beispiel jetzt, was er selber von Sonnenlicht. Wenn du eine Lupe hast und ein Glas und wenn du das Sonnenlicht dann, wenn es durch die Lupe geht, dann fängt das Papier brennen an nach einer halben Stunde oder Stunde. So das ist ein konzentriertes Sonnenlicht. Same example, Suryakanto Ravir Jogad Banhis Tatro Pujayate Evam Te Sadhu Sanjugat Haru Bhakti Prajayate. Though we know sunlight has some burning power. So wir wissen, dass Sonnenlicht eine brennende Kraft hat. Aber normalerweise ist es nicht verwendbar für uns. So man braucht eine Lupe oder was dazu, um das zu konzentrieren. Und dann versteht man, was für Kraft dort drinnen ist im Sonnenlicht. Then, very shortly you can say, you can set fire. Similarly, though it is their Sarvabhuta Sakti, Bhakti is the own treasure of Bhagavan. Bhagavan Chaitanya Mahaprabhu also speaking, what use taking sannyas? Mahaprabhu speaking, after taking sannyas and talking with Advaita Gosai, I forget. Now speaking, Tika sannyase more prem apandhan. Prem is my own property. What use taking sannyas? Mahaprabhu speaking. You see, Mahaprabhu speaking. So Mahaprabhu sagt, Prema ist das einzigste Besitz. Was ist der Nutzen von dem Annehmen vom Sannyas-Lebensstand? So wir wissen eben, dass das Sonnenlicht die Kraft hat. Da ist kein Zweifel daran. So Swarup Shakti ist da. Then my heart was infinitely pure and not getting bhakti. They can get some power inside me, pampa. My heart can also burn, burn it in good sense. I can get bhakti, flash, So many slokas there. Acharya Aranir Abdo Abdeva, Anteva Shi Uttararani, this sloka from Bhagavad 11. Follow. Very nice sloka. Very nice. It is written.
Acharya Aranir Adyo. Acharya Aranir Adyo Anteva Oshi Uttararani. And Harikatha Kirtan is one kind of matches. Matches, you know? Matches, you know? Matches, if there are no fire, you can see. One stick you can get out of the packet and shoot. Immediately you can place. Atadjor Aranir Adyo Anteva Oshi Uttararani. Tat Katha, Harikatha is one kind of, matches. Tat Sandhyanam, Harikatha, Vidya Sandhi Sukhavaho. I can discuss this sloka next time. Sometimes I forget so many things. I remember so many things. What to do? This way, when bhakti coming through one magnifying glass, and through devotees, pure devotees, wenn Bhakti jetzt verteilt wird durch reine Devotees, it becomes effective and new Jivatma can feel inspiration. New Jivatma can change the heart. Dann können neue Seelen inspiriert werden und die alte Gewohnheiten aufgeben und wirklich Bhakti anfangen. Ist ganz natürlich. I was supposed to discuss one point, but I think today time cannot permit. This way we need one exceptional personality. Always we need some exceptional spiritual personality in front of us. We is busy of seva, always Also wir brauchen auch Personen, was wirklich brennt mit dem Seva und dann kriegen wir auch die Inspiration. Without watching our remarkable symptom of bhakti. Also wir müssen, die versteckten Seelen müssen ein Beispiel haben in ihrem Leben. Von einem Devotee, der was wirklich voll absorbiert ist im Seva. You should remember this point. So how it is possible to get bhakti? They are all different from angle I like to discuss. It is not in so many discussions due. So all das ist eben eine lange Diskussion, aber für heute ist die Harikatha fertig. This bonded soul, what is the condition of bonded soul? You should remember how we can get bhakti, and finally I can draw conclusion with the point that each and every jiva, they have their personal sarup. I can prove it, finally. Schlussendlich will er dann prüfen, dass jede Seele ihr eigenes Swarup hat. How it is possible, a different slope from Bhagavad I can quote and show you. Prajujyamani, this slope, Naradji when living body, when is, getting a new body, how it is possible. I can prove this way, finally I can draw conclusion. Eternal variety, countless eternal varieties there with Krishna. So viele unendliche Variationen sind da mit Krishna. Blame Krishna for that. It is one kind of blame, we should be satisfied with that. So ist eine Art von Spiel und wir sollen zufrieden sein mit. Saruparthair hinano nijo sukha parano Krishna vimukhano harer maya dandyano guno nigoro jalair kalayati tatha stulair lingoir dividavarnai klesho nikaroir Mahakarmalaanair nayati patitano sargo nirayo Sarupartha hinano nijo sukho parano Krishna vimukhano harer maya dandyano guno nigaro jalai kalayati tatha sthulair lingoir dividhavarnai klesho nikaroir karmalaanair nayati patitano sargun nirayu. Vancha kalpataru sikhi pasindu babacha patitanang pavana babashna bhyo namo.